Mein Gedicht heißt Der tote Winkel. Sie sitzt da, denkt sich immer dasselbe. Sie sitzt da, streckt sich, reckt sich, blickt nach vorn, immer dasselbe. Blickt zum Himmel hinauf, der Himmel ist blau, der Himmel ist grau. Ist das immer dasselbe? Was du siehst, ist nur eine Schwelle, ein Übergang, ein Vorhang. Ein getrübter Blick. Geh noch ein Stück. Die Sicht des Vergesslichen. Die Sicht des Vergesslichen und ihr Verweilen im Hässlichen. Die Sicht des Menschen ohne bleibende Erinnerung. Die Sicht des Menschen mit steigender Verringerung aus Unkenntnis der Historie in verlorener Glorie. Er lässt die Nacht übergehen in den Tag. Und den Tag übergehen in die Nacht. Es gibt ihn, den toten Winkel, the turning point, den Wendepunkt, die Überraschung, die Gewohnheit, das Unbegreifliche, das, was nicht war und plötzlich ist, das, was immer war und nicht gesehen wurde, das ehemals Verkappte und nun Akzeptierte, das ehemals Verhasste und nun Tolerierte. Das ehemals Verlachte und nun Hofierte. Dieser eine Punkt, wenn der Unterlegene zum Überlegenen wird. Oder zumindest deine Sicht verwirrt. Wenn David Goliath ist. Wenn David immer schon Goliath war. Oder es keine Rolle spielt, du nimmst ihn anders wahr. Und wenige wollten es erwägen und wenige die Absicht hegen, hinzuschauen. Der tote Winkel, er existiert. Wer waren wir Deutschen, als der Krieg vorbei war? Es ist immer dasselbe. Was war Asien zur Zeit der Kolonie? Es ist immer dasselbe. Was waren die Schwarzen im dunklen Kapitel der Sklaverei? Es ist immer dasselbe. Heute? Deutschland. Made in beliebtestes Land der Welt. Heute Asien, treibende Kraft, Führer der Weltwirtschaft. Heute die schwarzen Black Resistance, Ikonen unserer Zeit. Sie stand da. Sie stand da mit ihrem Schleier, die Augen stechend scharf, Nase und Mund bedeckt. Aus Liebe zu Gott hat sie immer gesagt. Doch die Angst stand ihr ins Gesicht geschrieben. Nicht die Angst vor Allah, nicht die Angst vor irgendeinem Mann, die Angst vor Rechten, vor Fremden, die Angst vor Schwätzern, vor reißenden Händen, die sie verfluchten, weil sie hassten, was sie sahen. Sag du mir, wo standen wir, wo waren wir? Sag du mir, wo wir waren. Sie stehen da mit ihren Masken. Im Supermarkt, auf der Straße, in der Bankfiliale, in der Passage, Gang ohne Ganzvisage. Klang nach einer Niederlage. Plötzlich keine Angst mehr vor vermummten Terroristen. Plötzlich keine Angst mehr vor Islamisierungsgeschichten. Keine Angst vor Raubüberfällen mit Sturmmasken. Keine Angst. Keine Angst vor dir, keine Angst vor mir. Gestern ist hier. Wir. Wir empören uns. Sie gibt dem Mann nicht die Hand. Wie kann es sein? Sie passt nicht rein. Ist das noch wirklich unser Land? Leitkultur, gediegene Verraten, hitzige Debatten inmitten der Phrasen. Söder spielt den Harten. Wir sitzen im Garten. Nun, ist Händegeben verboten wegen der Corona-Toten. Der Bundestag diskutiert rege, weil man danach strebe, den Händegruß abzudanken. Wir sind wachsam. Wir wollen nicht wanken. Gestern ist hier. Wir. Sie saßen da, Gestrandete. Geflüchtete. Wenige, die sie sahen, wie sie wirklich waren, und viele, die sie wirklich hassten, weil sie hassten, was sie sahen. Da rennen sie hinein, in die Häuser der Kranken, suchend nach den Pflegekräften, suchend nach den Geldgeschäften. Hände ringend, findend, zwingend, suchend, fluchend und finden sie, die Geflüchteten. Es ist immer dasselbe, hast du gesagt. Es ist immer dasselbe, hast du geklagt. War dein Prophet, der Gründer deiner Religion, nicht ein Analphabet?
Ist deine Freundin so depressiv, nicht der schönste Poet? Ist dein Bekannter, der Ex-Dealer, der Kriminelle und Verlierer, nun nicht der stärkste Kämpfer gegen Armut und Unrecht im marginalen Geflecht? Ist dein Pop-Idol nicht ein ehemals Misshandelter, nunmals Verwandelter, ein echter Held? Ist deine Autorin aus der Kindheit nicht ehemals bitterarm gewesen? Hatte Zweifel an sich selbst, Zweifel an ihrer Art zu denken. Jetzt wollen alle ihre Bücher lesen. Das ist immer dasselbe. Das ist immer dasselbe, das Vergessen, das Versessensein, das Fragmentarische, das ist die Niederlage. Sie sitzt da, denkt sich, es ist immer dasselbe. Sie sitzt da, streckt sich und reckt sich. Ja, immer dasselbe. Immer dasselbe, vergessen. Schulterblick in den toten Winkel.